Ja, kommen drei Squads. Gut. Ich gehe Nimm nach da die rechts. Waffe weg. Ah. Ich bin down. Bist du lower bei mir? Ja, sie finisht mich. Boah. Boah, ist Lober gemein. Boah. Ja, nice. Squad down. Level 1. Da hat's Leute, die sind am Fighten. Komm. Oh, abgestaubt. Oh, der hat Violet. Der hinter dir habe ich gekittet für 30 oder so. Komm zu dir. Halt einfach zu gut. Hat nochmal einen irgendwo. Ja. Ist am Healen. Läuft bei dir. Ja, irgendwie. Schon, ja. Dort. Können wir Zum grad Töten. drauf landen, was meinst Ja, eigentlich schon. du? Ich lande auf dem Dach. Ist gut, ja. Komm zu dir. Oh, bin ich auf dem Dach gelandet. Vis-à-vis. Ich heal schnell. Recharge my shield. Ja. Ich pass auf. Blau ist kaputt. Der andere pusht. Muss noch wieder. Nur noch einer. I downed an enemy. Oh, da bist du. Hä? Dort, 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 dort. Frag out. Ich heal schnell. Mach da. Ich hab was getroffen. Recht low. Nice one. Members down. Sind dort am Fighten. Kommen wir genau wieder aufs Dach da. Bin ich dabei. Eine macht ein Portal. Ein Team ist tot, das andere hat das Portal weggemacht. One squad closer to winning. Okay, du darfst. Er ist nochmal zurück, bei dir? Oh. Bleib, geh du zurück. Oh, was? Reloading. Der Portal ist schnell weggegangen. Care package coming in. So, kommen die. Ja, dort. Wieso? Ich hab keine Angst, fuck. Hat goldig. Hat Evo, Violet. Ist fast down da. Der Goldige ist praktisch down. Puh. Schnell healen. Ah ne, beide. Nice. Jetzt nochmal ein Evo. Shield here. Level 3. Recharging my Ich bin noch hinter ihnen. Ja, bin down. Boah, der. Nice. Nice! Stark! Stark, Mann. Champions. Du hast Damage geschenkt, wie ein Arschloch wahrscheinlich. Du hast das gut gemacht, Tim, okay? Du hast Bin stolz 14 auf dich. Kills! Bist du behindert? Ja.